zu den Brühler Fischteichen. Runter nach Tiefenbach. In der leichten Bergabstrecke nicht die Abzweigung übersehen. Eine wunderschöne Birkenallee. Die Fischteiche von Brühl. Flug um den ehemaligen Ziegelteich von Reinbrecht. Fahrt zum Mandelsteinparkplatz. Hier müssen wir rechts hinauf. Beim Hochstand geht's links weiter.
Wir biegen rechts in die Schinderbergstraße ein. Der schöne Weg zum Mandelstein-Parkplatz. Wanderung auf den Mandelstein. Hier gibt es einen Klangbaum. Einmündung in den weiteren Uphillweg. Wir gehen vorerst die Mandelsteinumrundung. Der Steig auf den Gipfel ist als Vierbergemarsch markiert. Blick nach Tschechien.
Vorbei am Gipfelkreuz gehen wir die Hauptroute hinunter. Mahnmal für die 1945 Vertriebenen. An der Hauptroute auf dem Mandelstein befinden sich zahlreiche Rastplätze. Zum Moheilbad und zur Holzhöhle. Einbiegen in den Förstelbergweg. Zickzack in den Feldweg nach Habach. Nach der Brücke Abzweigung in den Trail zum Moorheilbad. Der Spazierweg Moorheilbad. Bei der Holzmühle müssen wir durch den Parkplatz durchfahren. Und beim Kamel links weiter. Den Hirschwiesenbach kann man über einen netten Trail queren.
An der Hauptstraße angelangt, geht es dann rechts weiter. Auffahrt zur Nebelsteinhütte über die Sackgasse. Am Straßenende geht es über einen Single weiter. Nach der Schiebestelle können wir ein Stück über die Vorstraße fahren. Schließlich geht es einen schönen Waldweg hinauf. Beim Parkplatz und Schranken links die Straße zur Nebelsteinhütte hoch. Die Nebelsteinhütte. Von der Nebelsteinhütte auf den Gipfel. Ortskapelle Meißen und Trail nach Wulczau. So, das ist
Die gelbe Ortskapelle Meißen. Trail von Meißen nach Wulpschau. Trailartiger Weg durchs Gabriellental. Beim Wegweiser rechts halten. Fahrt entlang des Wulpschaubaches. Links vor der Privatstraße bzw. Brücke abzweigen. Die wunderschöne Strecke entlang des Wulpschaubaches.
Erste Brücke zum Rastplatz. Der Rastplatz. Zweite Brücke. Die Kneipp- und Barfuß-Area knapp vor Weitra. Links befinden sich die Barfußbecken. Zum Abschluss eine schöne Durchfahrt durch Weitra.